Hey zusammen und willkommen zu Battlefield 3. Wir spielen Squad Deathmatch zusammen mit dem Jonas. Ja, hier bin ich. Ja, genau da. Und dann der Demo. Salut zusammen. Und der Manulo. Ciao zusammen. Also Manuel, aber ja. Nein, Manulo. Der Jonas. Der Jonas, der Dominik, der Manuel und der Der Dominik. Fabian. Also, schaltdämpf die Waffe, ich mache mir dick. Ja. Bei mir jetzt einfach ein Mach bisschen Dominik. Problem. Muss schnell gucken. Also, ich muss schon schnell anpassen. Ich spiele den Versorger. Wegen der Claymore. Manu, wieso bist du nicht bei mir gespawnt? Nee, da habe ich keine Das frage ich mich jetzt auch Magazinerweiterung, wenn ich den Schalldämpfer habe. Scheisse. Da ist er schon tot. Eben, das ist ja das, was ich vorhin gemeint habe. Oh nein, das Ja, ist ist nicht. gleich, ich ging noch 90 Schüsse. Glock 18. Ja, das ist gut. Spreng, Darf man hier eher den vier? sprengen müssen. Warte, ich nehme gescheite Claymores, das nützt mehr. Soll ich sonst noch? Also jetzt sind zwei Support. Das Fahrzeug nehmen wir nicht, gell? Ja, wer ist denn noch? Easy, passt einfach Ah, auf, nicht, dass gut, gerade ja. alle sterben am Anfang. Ja, kann ich wollt nicht noch einen Supporter wechseln auf Ding? Medic vielleicht, weil. Ja, nein, auf Ding, wie heisst's? Sniper? Auf Sniper, ja, mit dem Brauchen wir aber nicht. Brauchen wir echt nicht. Viele liegen. Oh shit. Da pass auf. Wir haben recht gute Gegner-Squads. Von denen rüberkommen. Da, zu mir. Ich schaue, dass von hinten Gut, keiner ja, kommt. Bipod auf. Kann ein Supporter rüberkommen? Ah shit. Demo, pass auf. Ja, sorry. Ich hätte den Hier, Bipod Demo. nicht so können drehen, merci. Oh shit! Oh fuck, das ist sicher das hure Aiming. Der nimmt alle, die kommen. Warte, Manu, gehen wir da einen weiterführen. Ja, das Ich ist gehe recht. recht aus der Tür. Seht ihr mich, wo ich bin? Ja, ist gut. Fuck. Kann mich jemand wieder beleben? Ich habe Zeug Ja, oh geklärt. fuck, da nicht einer drin, shit. Ah nein, im Ding, im Raum. Ah, weil Claymores setzen, falls sie kommen. Easy. Soll ich hier schnell Claymore her? Ja, der kommt Warte, er. soll ich jetzt immer noch Mann, Supporter kommen? Scheisse, Mann. Alle tot. Ja, weißt du, Ja, oh, das ist Scheiße. jetzt wieder mal hure geil für die Aufnahme. Wir sind schon alle am Feilen. Ja, scheißegal. Fab, bist du immer noch Yes, wir haben no Kills. Und die anderen haben schon. Ja. Was? 7 auf 4, Mann, was ist los? Und 12. 12. Ile, soll ich jetzt Supporter oder Medic kommen? Ja, das wird eh Je nicht. nachdem, ich bin Medic. Ja, Ah, ja, der genau. Jano ist schon Medic, dann kommt ein Supporter, ist schon gut. Ja, Mehr Claymores. ja, Das Claymore wäre ist übrigens- eh einfach schnell für den Rücken zu decken und fertig, oder? Ja, aber das nützt noch viel. Ja, ich Hey, find's wir auch können gut. denen schön in den Rücken fallen. Fallen denen schön in den Rücken. Einfach Wer hat seinen Laser an? Achtung! Weißt du, ich find's, was bist du jetzt, der Supporter? Ja. Ja. Ich find's noch gut, weil dann können immer zwei zusammen, ein Medic und ein Supporter, weißt du, wenn wir auf zwei Seiten wollen oder so. Ja. Achtung, oh fuck! Oh. Ich schaue rechts. Da der Mann Fuck. Nein, ich tue sonst hier Ich tu Claymores dich, her. Janu. Aber ich tue schon, aber egal. Ja, aber das ist 40. doppelt gemoppelt. Kann ich noch schnell Munition her? Ah, Wow! Hey. Was sind jetzt Achtung, die da. gerade vorgelegen? Habt ihr das gesehen? Oder ist das Kann ich nur- noch Munition? Hab die Arsch auf die Seite. Fuck! Double Kill. Hey, ja, der hat Assist bekommen. Oh shit, da ist neben uns einer. Der Wo hat ist auf echt der neben Karte. uns einer? Dünkt Was, mir. rechts? Also dort durch den Gang durch lang. Ja, nein, nein. Die haben uns. Oh, wer blockt mich? Sorry, aber. What? Sorry. Aufstehen, stang schnell auf! Ja, Kollege, es geht nicht. Ja, du halt schnell mit der Magnum, Schalldämpfer Ah, bringt jetzt auch fuck, nicht ich mehr bin so viel. tot. Ja, los, los! Yes, Es geht gegen so scheiß Hey, Giele, langsam. mit mir kommen da nicht weiter, vergiss es. Wir Mal. müssen irgendwie aus der. Ja, es bringt Ja, nichts, einer wenn wir umgelegt. einfach hier warten und ab und zu killen wir mal einen. Wir holen aber auf. Ich bin also jetzt mit der Magnum ein bisschen Ja, und dann kommt einer Kannst mit schnell drauf. weg da, rechts vom, links von mir. Ja. Sorry, ich kann nicht zu fest, sonst, wenn sie mich abschießt, bin ich gekillt. Warte schon. Easy, hier ist frei. Oder so. Wer hat jetzt das gerade abgeschossen? Gell? Ja, ich, weil ich ja Und gemeint, einer. dass ich Der dir vor eine. Gesicht Ah, habe gut, der ist geschossen. tot. Oh shit, das ist wieder weg. Ja, gerade Vorher sind Double Kill. wieder zu. Warte, warte. Schön, hast Alter, du genommen. ich habe jetzt 500 Punkte gemacht. Schon? Nein, 600. Nice. Ich habe nichts da gebracht. Jetzt? Wir sind Aha, trotzdem das schlechteste Squad. Ja, Ja, scheiße, no, egal. aber wir Weil, haben ja, schon recht wollen wir ein gut. bisschen weiter vor, oder was wollen wir? Ich würd links durch den Gang. Oder können wir. Achtung! Fuck, es hat Oh nicht fuck, gelangt. ich bin auch tot. Easy, ich hab's probiert. Hey, Medic soll sie wieder Ja. Das, ich glaube, Warte, ich komm, Ich ich geb probieren, geb fuck. dir Feuerschutz. Nein, mach nicht, Manu. Okay, merci. Oh fuck, jetzt bin Fuck, da ist noch einer. Ich brauche ein Sorry. Medic. ich. Ich habe ihn abgeschossen, aber es hat nicht gelangt. Scheiße. Da ist der, kommt sie von hinten. Ey, Lol, was machen die? Oh ja. Ja, egal, ich bin auch gut durchgejagt. Der Killcam, das ist jetzt super geil gewesen. Dömu, lebst du noch? Oh, da kommt einer von der anderen Fuck, Seite. habe ich nicht gesehen, shit. Ja, ich hab noch Schaden gemacht. Hey, Dömu, Fabio Cool. hat jetzt gleich einen Sprengperk drin. Nein, ich sehe du es anders. Aha, ja, bei dem Bohnen. hab ich noch. Ich liebe AK 79, aber jetzt echt so wenig Munition, das ist scheiße. Ich tue Schutz rein. Ja. Das ist das Ding. Also, mal laufen, hä. Mehr Leben. Supporters sollen vor, dann können die Dinge noch. Ah, und dann spawn ich wieder irgendwann, aber ich komme. Bin ich. Warte, komm, wir warten kurz auf meinen. Nein, ist schon gut. Babu, das ist sehr schlecht, den Magnum zu spielen. Hm? Ja, mal führen. Es ist sehr was? Ja. Sehr, sehr schlau. Warum? Ich habe schon zwei gekillt mit der jetzt. Ja, ich mein's glaub ernst. Ja, aber wenn du für. Da vorne, Achtung. zwei oder Manu, pass auf. Ich bin mir müde. So, ich will einen führen. Ja, der Bipod gesehen. Jetzt kommen wir, es ist jetzt Rauch. Gut. Du dir Claymores. Der hinten ist noch einer. Ja, ne, hab einen. Rechts hinten im Gang habe ich einen verwünscht. Ja, Claymores. Wow, Homo. Ah, ne. Soll ich so mal probieren von der anderen Seite ein bisschen? Ja, warte, ich komme mit. Oder nein, warte. Es ist keiner mehr jeweils Medic, nein, wieso geht ihr jetzt beide? Es soll noch. Es Nein, soll noch ich gehe ein- nur kurz. Mit dem Fabu. Ja, jeweils ein Medic und ein Supporter immer zusammen. Da haben wir so Zweier-Teams, aber der Ja, aber bei mir. Ja, jetzt, Ja gut, der Fabo und der Jonas sind zwar besser. Gut, jetzt habe ich wieder einen genommen. Fabo, soll ich mitkommen? Ah, ja, wo bist du? Ja, Ah. jetzt ist es schon ganz weit weg. Ja, jetzt ist es spät. Oh, es ist noch einer Ja, von aber hinten gekommen. genau. Ja, sorry, beruhig dich. Ja, ist schon gut, aber eben, wir. Es kommen die zwei Also dort vorne. Tü, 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 tü. Ja, also, Okay, ich bleibe Er ist bei tot. euch, sorry. Soll ich ablegen Ich und bin ich eues. aufstellen? Ach, Ja, wenn ist wir einer mal, durch. wenn wir mal zwei aussen durch, auf der linken Seite. Hier, Ja, oh shit, es kommt von links einer. Rechts, sorry. Durch den warte, ich Gang. komme. Ja. Der hat mich genommen. Merci. Ja, schön. Die Munition, da muss schnell. Oh, das Da ist ist, jetzt so er eine ist noch hier, er Reaktion ist noch gewesen. hier hin. Achtung! Da, fuck, er ist dort in diesem Seitending. Ja, ich hab ihm Schaden gemacht, aber. Kann mich einer wieder beleben, schnell? Ja. Zweimal wieder belebt, wieder, bin ich gestorben wieder. Granate. Das sind noch mehr, fuck. Lebt noch einer, kann man. Hinten sind noch, hinten sind noch. Hat gelebt. Ah, Lebst du, wer lebt ich bin alles tot, ich bin tot. Ja, alle tot. noch? Ja, schlecht. Also ist Boah. Scheiß Granaten. Ja, ich glaube, wir laden es Ah. trotzdem auf, oder? Ich Ja. würde sagen. Wir sind nicht so wie die Egal. YouTuber, die nur das gute Zeug. Abgesehen davon, dass Wir bei uns zeigen. kein gutes Zeug gibt. Zeigen, wie scheiße dass wir sind. Wir Ich soll sind, sagen, es ist mehr, weil. Geht einer über die Straße vorne. Ja, Jetzt sehr. ist er recht rein. Recht rein. Ah. Recht, schau. Oh, macht dies kaputt. Nice. Oh ja, da haben wir. Jo. Moment, schnell, Nur reloading. die Munition. Hat man schnell. Ja, Ja. mal. Brauche schnell, kannst du schnell. Merci. Wow! Wer hat noch? Ich. Ah, gut. Das ist Claymore her. Du hier schnell auch zwei. Ah, da, ja, das ist gut. Da musst du. Ja. Oh, da sind sie. Sie sind gerade Also. durchgesäckelt. Fabu, Agil, ein bisschen bist du nicht zusammenbleiben. fast? Was? Ich bin nur kurz vor, weil ich Oh. nicht gerade gesehen habe. Ja, aber jetzt die fangen auf der anderen Seite vom Gang, sie vorher gerade zwei gestanden. Ja, aber könnt ihr heute noch Munition her tun? Jo. Merci. Erstens geht Ribbon, die nicht. Oh fuck, Achtung, dort oben, dort oben. Ja. Kann ich noch die einen wieder beleben? Ja, hier, jetzt ist es gegangen. Merci. Musik. Entzieht. Alter, wo kommt rechte jetzt Seite, das? rechte Seite, rechte Seite. Ja, Sind toll, beide oder? Medics gestorben, scheiße. Ui, ich gehe noch grad. Ja, Lol, wir können's Triano ist kurz der einzige von uns, der positiv hat. Ja, jetzt nicht mehr, weil ich gestorben bin. Was hat jetzt einer im Chat geschrieben? Anyone that knows how. Nein! Ah, scheiße. Drei sind Wollen an mir wir vorbeigesäckelt, sie haben keinen verwünscht. Wollen wir drei Medics? Ja, wir schon noch? falsch. Soll ich auch noch. Wobei, nein, ich hasse Medic spielen. Mann. Ja, ich weiß auch nicht. Nein, ist gleich, ich kann schon. Nein, es ist schon. Also, der muss echt der Fabo noch immer Munition. Also, weißt du, darf der Fabo nicht allein gehen, sonst. Ja, ich bin nur eingeschlagen, sorry. Ja, nein, ich meine nur. Ich hasse es Hey, eigentlich wenn ich alle keine Schalldämpfer. Also ja, Schalldämpfer getroffen. Gut, hier Da, ist, da! hier ist Ja. clear. Gut. Ah nein, ah nein. Gut, der Rücken ist einigermaßen gesichert mit Claymores. Lol. Ah, Oh, da ist noch einer. Ach, Gil, ich bin tot hinter der Tür. Ist Finger abgesichert. Merci. Hey, kann jemand gehen wiederbeleben? Oh, Wer? Wer muss ich? Nein, ich muss ja gar Nee, nicht. es Leg schnell hin, Claymore. nein. Das ist Ah. meine Granate. Wow! Hast du einen genommen? Oder heisst sie so? Achtung, Ja, ne. wo hinten könnte einer. Ich schaue. Hinger, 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 hinger! Scheiße, wie tot. Ja, da nicht. Die habe ich beide genommen, Double Kill. Jetzt Da ist musst du noch die einer. andere- Oh. LOL, einer! Gil, ich brauche Munition! Warte, komm. Wisst ihr, Ah. wie eingekesselt dass wir gerade sind? Da hier oben sind Ja, wir. Oh sind wir. fuck. Fuck, das sicher. Nein, es kommt zwei, wenn. Ich hol mal's mit. Oh, wer hat Oh, genommen? Spray, Spray, Fuck. Spray. Nein, das kann nicht sein. Scheiße. Ja, Oh, aber jetzt Und haben noch wir einer von 28 oben. Kills. Also, die einen brauchen noch zwei Kills und dann ist es. Oh, gut. Ja, wir kommen. Ja, genau. Was ich bin ein der Guter. Arsch der Welt. Oh, da vorne ist einer. Ich nehme die rechte Seite. Ah, scheiße. Nein! Ja, oder? Es ist Easy. genommen. Es geht das Trikot. Wir haben sie Es ist natürlich jetzt sehr unfair Spiel gewesen, weil wenn es nicht so gemein wäre gewesen, hätten wir gewonnen. Ja. Ja, Die Umgebung. das Wir haben ja nicht grossen Basar wollen, oder? Also, Das Problem. dann Also. sagen wir mal Küss zusammen. Tschüss zusammen. Tschüss. Manu. Muss ich auch noch drin schiessen, oder was? Ja, alle so behindert. Tschüss. Tschüss zusammen. Ganz einen schönen Abend wünsche ich euch.